Bewerbung angekommen. So Frau Su is calling to this company Braun. Sie möchte Frau Schan sprechen. Sie would like to talk to Madam San, die aber leider heute nicht da ist. But Madam Shan ist nicht da. Frau Su möchte, dass Herr Diopel lauter oder langsamer spricht. इसका मतलब है कि कुछ बीच में प्रॉब्लम आ रही है टेलीफोन पे, तो वो बोलेगी थोड़ा जोर से बोलिए, थोड़ा धीरे बोलिए, कुछ तो बोलना है उसको ऐसे. Herr Diopel notiert für Frau Zahn, dass Frau Zu wissen möchte, ob ihre Bewerbung angekommen ist. फ्राउ सू का मैसेज नोट कर लिया उसने. मैडम से पूछना है कि उसका एप्लीकेशन आ गया क्या, उसने अप्लाई किया था इस कंपनी में. नाउ शी वांट्स टू नो द स्टेटस. क्लियर? सो मे बी ट्राई two of you. Silpa? Ja. Wer ist da noch? Yeah. Trin, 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 trin. Hallo. Ich bin Frau. Ich bin Herr Diopel. Hallo, Herr Doppel von Firma Braun. Was kann ich für Sie tun? Ja. Hallo, guten Tag. Ich bin Frau Su. Ich möchte Frau Zahn sprechen. Okay. Aber tut mir leid, heute Frau Su ist nicht da. Heute ist Frau San nicht da. Ist nicht da. Können Sie bitte lauter? Leider heute Frau Zahn nicht da ist. Oh. Kann ich eine Nachricht für Frau Zahn? Ja, Sie können eine Nachricht für Herr Zahn lesen. Ich möchte wissen, ob Ihre Bewerbung angekommen ist. Okay. Ich kann Frau Zahn sagen, aber ich weiß nicht jetzt. Alles klar. Vielen Dank. Ich bitte Sie, ja, ich bitte Sie um Rückruf, bitte. Was? Ich bitte Sie um den Rückruf. I request you for a call back. Ich bitte Sie Ich bitte Sie um Rückruf. Rückruf, okay. Ich bitte Sie um Rückruf. Ja, wenn Frau Zahn da ist. Okay, wann Frau da ist. Einverstanden, alles klar. Einverstanden, alles klar का मतलब है okay, agreed. Okay. Danke.
Danke. जो ist das hier? So, wir wollen immer eine Nachricht hinterlassen. Könnte ich bitte eine Nachricht hinterlassen? Es ist dringend. Ich möchte mich bitte unter der Nummer 88972252 zurückrufen. मतलब मैं चाहती हूँ कि मेरे को ये कॉल इस नंबर पे आ जाए. ओके? Frau San möchte mich bitte unter der Nummer 5897 zurückrufen. Zurückrufen? Ja. Last में ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Hilfe. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Dankeschön. Auf Wiedersehen. Auf Wiederhören. Over telephone. Auf Wiederhören. Verabschieden. Ich bedanke mich und verabschieden. What is that? Verabschieden का मतलब है you say thank you and goodbye. Thank you and goodbye at the end of the call. So thank you. How you say thank you? Vielen Dank für Ihre Hilfe. Dankeschön für Ihre Hilfe. Ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Hilfe. Ja, ich bedanke mich bei Ihnen. Auf Wiedersehen, auf Wiederhören. Over telephone you say auf Wiederhören. And जवाब मिलेगा Wiederhören. Vielen Dank für Hilfe mir. Vielen Dank für Ihre Hilfe. नहीं अगर हम thank you very much for my help. नहीं for your help. Your help. क्योंकि उन्होंने किए ना हेल्प. नहीं अगर ऐसा बोलना तो उसमें क्या बोले? तो आपको ऐसे बोलना है कि आपने मेरी हेल्प की, इसके लिए थैंक यू. Yes. Ich danke Ihnen. Danke Ihnen für Ihre Hilfe. danke Ihnen für Ihre Hilfe ये है, लेकिन ये कह रहा है कि मेरे को अलग बताओ. Ich danke Ihnen, dass Sie mir geholfen haben. ये और टफ पड़ेगा तो ये खुद ही ये बोल देगा, ये और टफ हो जाएगा ना. Geholfen haben. It's better or simple. नहीं ये पूछ ही रहा है, ये बोलेगा यही. Ich danke Ihnen, dass Sie mir geholfen haben. इसकी बजाय वही है ना, vielen Dank für Ihre Hilfe. जो ये डायलॉग्स आपने नहीं लिखे हैं तो फिर भी लिख के एक बार शेयर करना ग्रुप में. Das wird dann gut. Das haben wir gemacht. Das war die Hausaufgabe. Wie war es? Kaufmann im Außenhandel, Kauffrau für Büromanagement, Altenpfleger, Maurer. So eins. Eins ist Wonderful. so organisiert und bearbeitet Büroaufgaben. Büroaufgaben आ गया. Außerdem hat man kaufmännische Tätigkeiten, so zum Beispiel Marketing und Verwaltung. Man arbeitet in der Verwaltung von Unternehmen oder im öffentlichen Dienst. Das ist dann Kauffrau für Büromanagement. Okay? Next ist baut Mauern aus Steinen oder anderen Teilen. Man arbeitet auf Baustellen. Maurer. Das ist Maurer. 3 ist
kauft Waren ein und verkauft sie weiter an Handel. Das ist dann Kaufmann im Außenhandel. ja, Außenhandel. Okay, richtig. Hilft älteren Menschen und pflegt sie. Man arbeitet oft in Altersheimen, hilft den alten Menschen im Alltag und versorgt sie bei Krankheiten. Altenpfleger. Ja, richtig. Altenpfleger. So war es. Das sind auch dann einige Wörter. Zum Beispiel Altenpfleger haben Sie gesagt. Zwei. Was ist zwei? Deutsch, Cantonese. Wörter. Flexibility. What is flexibility? Flexible. Flexibilitate. Flexibilitate. And team capability. What's the word for that? Team Fähigkeit. What may be the word? Bureau Management. Bureau management. Und Bureau Kaufmann. Bureau Kaufmann. Here Kundenkontakt. Kundenkontakt. Here Ausbildungsabschluss. Computer knowledge. Cantonese. Auslandstätigkeiten oder Tätigkeiten What is that? means the work foreign trade, work related to foreign trips and trade. Tätigkeit is actually work. Okay. Work in foreign countries or so. Then mobilitate. And beginners. Berufs. Anfänger. So you have to just learn these words actually. These are the with article. Der Anfänger, die Mobilität, die Auslandstätigkeit, die Computerkenntnisse, der Ausbildungsabschluss, der Kundenkontakt. Ja. So, das muss man lernen. Hier auch dann Büro Management, also Bürokaufmann, der Bürokaufmann, das Management, die Teamfähigkeit, die Flexibilität, die Computerkenntnisse, der Altenpfleger. So, diese Wörter sollten Sie mit Artikel lernen. Sir, Altenpfleger क्या होता है? Was? Altenpfleger. Altenpfleger means you care elderly people, old people. Okay. Yeah, Altenpfleger. It's nurse actually, nurse for elderly people. So especially ओल्ड एज होम में काम करने के लिए. Okay. So Sie bekommen das jetzt Hausaufgabe, das hier. Bei mir gibt es heute eigentlich ein bisschen Geräusche, vielleicht hören Sie schon nach. Ein bisschen Störung gibt es da. Aber
Objects sollten sie lesen, das ist der Text, und dann Fragen. Sie sollten das ergänzen, komplett. 6, Übung 6 und 7. Diese Wörter kommen hier. Which page number is this, sir? Das ist Seite 169 und 170. 169, 169 and 170. Gefunden? Yeah. Also das ist hier, diese zwei Übungen, und dann, das haben wir schon gemacht, oder? Diese zwei, okay? Und hier, sie wollten etwas werden, und was sind sie geworden? Das ist dann die Hausaufgabe. Es gibt hier auch Text, sie wollten was werden, und dann, was wollten sie werden, was sind sie geworden. Und sie können auch über das sprechen, also das gleiche Thema.